Salü zusammen, hier Gameriden, und ich will auch ein kleines Update geben, noch von dem Video gestern, News der Woche, das SBB-Skandal aber. Ich habe einen Artikel gesehen und hier steht drauf, und es steht drauf, SBB-Chef, ja, aber ist ein Liebling, der Meier, gibt große Versprechen ab. Das heisst, er meint, es gibt keine Preiserhöhungen für das GAD-Abo, weil sie wollen wettbewerbsattraktiv sein und preislich auch attraktiv, überall auch gesichtlich. Ich meine, ist schon ein heißer Typ. He? Ja, was meint das jetzt? Momentan rennen jetzt auch alle Politiker über Klimadebatte. Wirklich alle, auch in Deutschland rennen jetzt viel. Aber das Problem ist, ich komme jetzt langsam zu spät mit dem. Weil das Friday Fortune, for Fridays for Fortune, so heißt doch das, oder? Aber das die Klimadebatte, das ist viel zu spät. Ich komme mit dem viel zu spät. Und jetzt aber SBB will jetzt ja einsteigen mit, ja, Ischizig sind voll umweltfreundlich, weil das kommt die saubere Energie. Das hätten früher sollen anfangen. Das ist wirklich, ja. Meier meint jetzt, es sei kein vorübergehender Hype. Ja, Klima. Gibt's schon seit, ich weiß nicht, seit wann gibt's das Klimaproblem gibt's schon vor 2000. Das hat schon vor 2000 gegeben. Der Al Gore hat ja darüber geredet und das ist schon recht alt. Was das Problem, was ich auch noch gerade haben, was ich auch noch gerade gelesen habe, sind schon zu wenig Lokführer. Und das wissen sie eigentlich schon von Zeit 2005. Es ist nicht ein Mangel an Lokführern. In den nächsten 15 Jahren brauchen sie 1000 neue Lokführer, weil es gibt keinen Nachwuchs. Und der Meier streitet aber, also er redet gar nicht drüber, über das Thema. Was mir ein bisschen straubt, aber das war es mit dem kleinen Update. Und was ich noch will sagen, wenn das GA aber nicht teuer wird, wird mein Video aber auch nicht wertlos, weil jetzt aber andere Sachen, die immer noch stimmen, der Bahnhofzug, der bleibt immer noch auf. Auch wenn keine Preiserhöhungen kommen. Irgendwas streichen sie sicher und das sagen sie einmal nicht. Weil ich habe jetzt hier rausgekommen, ich habe eine Coca-Flasche vorher gekauft. Und früher sind doch alle Flaschen 500 Milliliter gewesen. Die ist 450. Mal schauen, ob der fokussiert. Fokussiert. 450. Aber 450 Milliliter sind es jetzt. Das heisst, blöd gesagt, Coca ist teurer geworden. Und kein Mensch hat das gecheckt. Kein Mensch. Das haben sie einfach so gemacht, ohne etwas zu fragen. Nix, einfach 450 Milliliter. Zahlst jetzt einfach ein paar Franken mehr drauf. Zahlst mehr der Liter. Nein. Sie bringen schon die Preiserhöhungen, was SBB, das glaube ich schon. Aber wir sind jetzt zugelassen haben, das ist nur ein kleiner Input für auch, wo ich vom Laufenden wollen sein, wegen SBB. Und ja, das passt zu dem Video, das ich gestern hochgeladen habe. Dann vergesst nicht zu abonnieren, like das Video und ich mache immer noch den 50 Abonnenten Special. Jetzt sind wir bei 37. Ich hoffe, es geht nicht her. Ich will mein Kackzimmer zeigen. So, schaut der Greg nicht.